So, ihr Lieben, da bin ich wieder. Heute würde ich euch gerne meine Wohnung Nordseetraum vorstellen. Das ist der Hundewaschplatz. Die Wohnung hat eine Größe von ca. 120 Quadratmetern, besteht aus einem großen Schlafzimmer von über 25 Quadratmetern und einem großen offenen Galerieraum, in dem sich die Küche, das Wohnzimmer und das Esszimmer befinden. Im oberen Bereich befindet sich auch noch eine Schlafgalerie für Familien zu viert oder für kleine Kinder.
Zur Wohnung gehört eine Außenterrasse mit einem großen Außenwhirlpool, der das ganze Jahr beheizt ist. Von der Terrasse aus habt ihr einen Blick in die freie Natur. Ebenfalls zur Wohnung gehört ein Wintergarten, der speziell für Hunde ausgebaut ist.